Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbeflechten Herzens Mariens. Deine Suse ergeräbt am Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbeflechten Herzens Mariens. Deine Suse ergeräbt am Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme, des unbeflechten Herzens Mariens. Deine Suse ergeräbt am Braut. Nuvena zum heiligen Don Bosco, neunter Tag. Heiliger Don Bosco, du hattest immer liebevolles Mitleid mit menschlicher Not und Gebrechlichkeit. Blicke auf uns, wie wir deine Fürsprache so nötig haben. Bitte für uns in unserem jetzigen großen Anliegen. Erflehe uns, dem wahren Herzens Frieden, die Gleichförmigkeit mit Gottes heiligem Willen und eine glückselige Sterbestunde. Wir danken dir für deine Hilfe. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Hochgepriesen sei die göttliche Vorsehung und die Mutter der immerwährenden Hilfe von nun an bis in Ewigkeit. Amen. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gebet rein zum Heiligen Don Bosco. Herr, erbarme dich unser. Herr, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, erbarme dich unser. Christus, höre uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel. Erbarme dich unser. Gott, Sohn, Erlöser der Welt. Erbarme dich unser. Gott, Heiliger Geist. Erbarme dich unser. Heiligste Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich unser. Heilige Maria. Bitte für uns. Du besondere Beschützerin des heiligen Johannes Bosco. Bitte für uns. Heiliger Franz von Sales, du Vorbild der Güte und Milde. Bitte für uns. Heiliger Johannes Bosco, du lebendiges Abbild des göttlichen Jugendfreundes. Bitte für uns. Bitte für uns. Du getreuer Nachahmer des Lieblingsjüngers Jesu. Bitte für uns. Du von Gott erwählter Hürde und Führer zahlloser Jugendschachen. Bitte für uns. Du Schüler der weisesten Jungfrau in der Kunst der Erziehung. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Vater einer heiligen Jugend. Bitte für uns. Du Vorbild der Erzieher und Lehrer. Bitte für uns. Du Stifter religiöser Genossenschaften zum Wohl der Jugend. Bitte für uns. Du Beschützer der Weisen und Verlassenen. Bitte für uns. Du Helfer bei geschwächtem Gedächtnis. Bitte für uns. Du Priester nach dem Herzen Gottes. Bitte für uns. Du eifriger Verkünder des Evangeliums. Bitte für uns. Du unversöhnlicher Feind der Sünde. Bitte für uns. Du begeisterter Lobredner der Macht und Güte Mariens. Bitte für uns. Du Prediger eines unbeschränkten Vertrauens auf die göttliche Vorsehung. Bitte für uns. Bitte für uns. Du unermüdlicher und kluger Verwalter des heiligen Bußsakramentes. Bitte für uns. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Apostel der frühen und öfteren heiligen Kommunion. Zwerges. Bitte für uns. Bitte für uns. Du Wegweiser des Laienapostulates. Bitte für uns. Du große Wundertäter. Bitte für uns. Bitte für uns. Du gütiger Helfer in allen Nöten. Bitte für uns. Du weiser Ratgeber und Tröster. Bitte für uns. Du liebreicher Freund des Volkes und der Jugend. Bitte für uns. Du mächtiger Fürsprecher am Throne Gottes. Bitte für uns. Heiliger Dombosko, segne und beschütze die christliche Jugend. Wir bitten dich, erhöre uns. Behüte sie vor ihr Falten und Lastern. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei ihr sicherer Führer auf dem Weg zum Himmel. Wir bitten dich, erhöre uns. Erwecke in der heutigen Jugend viele würdige Priester für den Weinberg des Herrn. Wir bitten dich, erhöre uns. Erfülle Eltern und Erzieher mit deinem Geiste. Wir bitten dich, erhöre uns. Verhilfe den Grundsätzen der christlichen Erziehung zum Sieger. Wir bitten dich, erhöre uns. Nimm die Lieblinge Jesu in deinen Schutz und bewahre sie vor Verführung. Wir bitten dich, erhöre uns. Erlange den Mitarbeitern deine Werke reichen Himmelslohn. Wir bitten dich, erhöre uns. Gestärke die Christenheit in der Treue zur Kirche und ihrem Oberhaupt. Wir bitten dich, erhöre uns. Sei dem christlichen Folge ein Fürsprecher bei Maria der Hilfe der Christen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten dich, erhöre uns. Fürdere den Frieden und die Einheit in der Kirche und in der Welt. Wir bitten dich, erhöre uns. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, o Herr. Lamm Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser, o Herr. Lasset uns beten, allmächtiger Gott. Gepriesen sei deine heilige Vorsehung und Maria die wunderbare Hilfe der Christen. O Herr, dein Dienst der heilige Johannes Ursku hat unter der Führung der allerseligsten Jungfrau und auf die göttliche Vorsehung vertrauend erfolgreiche Genossenschaften zum Wohle der Jugend gegründet. Lass uns mit seinem Eifer und seiner Liebe dir treu dienen und für dich unermüdlich Seelen suchen. Amen. Heilige Dombosko, bitte für uns am Throne Gottes und hilf uns in unserer gegenwärtigen Sorge. Liebes Flamm Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde der rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der linken Hand. Wir küssen die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich. Weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich. Weil du über alles lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Amen. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit. Mit dem Gnadenwirken deines unbefleckten Herzens. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme. Jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mit dem Gnadenwirken deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz marie bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen mutter gottes überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme jetzt und in der stunde unseres todes mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz marie bitte für uns die wir unsere zuflucht zu dir nehmen mutter gottes überflute die ganze menschheit mit dem gnaden wirken deine liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rette uns mutter rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter gottes überflute die ganze menschen mit dem unbefleckten gnaden wirken deiner liebesflamme deines unbefleckten herzen putter Durch die Liebesflamme deines unbeflechten Herzens. Mutter, rette uns. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbeflechten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbeflechten Herzens. Mutter Gottes, überflute die ganze Menschen. Mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Schmerzvolles und unbeflechtes Herz, Maria. Bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Ehre sei dem Vater, dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Wie es war im Anfang, so auch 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 im Anfang. Vielen Dank.